Ludwig, du bekommst auf jeden Fall Bilder zu sehen, das kann ich dir schon mal sagen. Ich hoffe, sie sind annähernd so gut wie die vom Willi. Das werden wir gleich sehen. Wie geht's dir denn seit dem letzten Lagerfeuer, wo du sehr straight warst? Schlecht, weil ich einfach gesehen habe, oder es sollte mir zumindest dadurch vermittelt werden, dass es Julia sehr schlecht geht und dass sie gegebenenfalls sogar unsere Beziehung anzweifelt. Aber ich bin mir sicher, dass sie was gesehen hat, was nicht genau der Wahrheit entsprochen hat. Was, du lieferst aber auch Bilder, da kann man ja auch denken, Ludwig. Nee, ist doch so. Ja, das ist deine Meinung. Findest du, dass es sich nicht korrekt das ist verhält? doch, Ludwig ist Lustwig, ist er für mich. Willi, was für Bilder gab es denn von mir, die man nicht macht? So. Ach ja, jetzt, Mann. Ludwig, sollen wir jetzt wieder drauf eingehen? Ja, tob dich aus. Was für Bilder sind das jetzt? Ja, lässt er Lapdance über sich ergehen, dann lässt er aus dem Bauchnabel, lässt er sich da schlürfen, fummelt er am Arsch herum. Ich hab irgendjemanden am Arsch rumgefummelt. Ach ja, Ludwig, die Bilder sprechen. Ja, dann lass doch mal ein Bild sehen, wo ich irgendjemanden am Arsch Da gibt rumgefummelt es aber ganze Sendungen von. Ich knall dem Ludwig das knallhart vom Latz, weil es anders wohl nicht bei ihm funktioniert. Der wird irgendwie nicht wach. Wenn man seine Frau liebt, liefert man nicht solche Bilder. Was sagst du dazu, Ludwig? Du, also, Er lacht alles weg. Alles so in Ordnung. das hat gar nichts mit Weglachen zu tun. Ich glaube, das sind einfach unterschiedliche Ansichten, die wir da haben. Ich kann mir das Gelaber auch nicht mehr anhören. Meine Toleranzgrenze, unsere Toleranzgrenze ist so. Ganz einfach. Also, wir haben einmal zu viert bei mir im Bett geschlafen. Und natürlich kann jetzt jemand einen Ausschnitt nur davon nehmen, wenn das jetzt Julia so präsentiert wird, sie dann treffen würde. Und ja. Du wirst jetzt Bilder von Julia sehen, als sie genau beim Einzellagerfeuer diese Bilder von dir gesehen hat. Ich kann dir aber sagen, in dem Bett lagen noch 2 weitere Personen. Um dir da die Angst gerade zu nehmen. Ich bin hier mit 100% intakter Beziehung rein in meinen Kopf, in meiner Rolle. Und ich muss einiges sacken lassen, aber eins, was ich weiß, die 100%, die ich ihm gebe, in jeglicher Richtung, Urvertrauen, alles, es sind keine 100%. Aber ist ja alles normal. Was heißt normal? Sagt er ja. Aber vielleicht hast du es doch ein bisschen unterschätzt. Habe ich auf jeden Fall unterschätzt. Definitiv. Ich hätte diese Reaktion von ihr nicht erwartet. Ja, ich habe mir schon gedacht, dass es scheiße wird, aber ich finde, es war noch wesentlich schlimmer, als ich es mir eigentlich vorgestellt habe. Das hieß ja immer, wenn du nicht alleine mit einer im Bett bist, dann ist es okay. Aber es scheint ja so, als wäre es doch nicht so okay und dass auf einmal ganz andere Emotionen und Gedanken in Julia aufkommen. Die Reaktion von ihr hätte ich in der Art und Weise auf jeden Fall nicht erwartet. Vielleicht hat sich tatsächlich was in ihrer Grundeinstellung verändert. Du hast ja noch ein bisschen Zeit, dir Gedanken zu machen. Ist alles okay, Ludwig? Ja, ist alles okay. Also so den Umständen entsprechend, okay. Wir sehen uns. Tschüss. Ciao. Tschüss. Ciao. Der Ludwig ist einfach am Arsch nach dem Lagerfeuer, aber er hat es auch nicht anders verdient. Heute hat der Typ endlich mal gecheckt, was für eine Scheiße er hier die ganze Zeit baut. Die 100%, die ich ihm gebe, es sind keine 100%. Ich war mir vor diesem Experiment zu 1000% sicher, dass wir uns gegenseitig absolut vertrauen. Es scheint doch ein bisschen anders zu sein.
Ich glaube, ich muss mir jetzt ein kleines bisschen zurückziehen und mir einfach Gedanken machen. Das Lagerfeuer war so ziemlich das Schlimmste, was man so emotional empfinden kann. Ich will mir jetzt erstmal ein paar Stunden Gedanken über dieses Lagerfeuer machen und dann Konsequenzen ziehen oder schauen, wie ich mich dann einfach weiter hier verhalten werde.